Moin zusammen! Hallo ihr Lieben! Ja, wir sind wieder unterwegs. Wir mussten ja ein Wochenende absagen. Ne? Ihr wisst ja, Corona hat uns so ein bisschen was im Griff gehabt. Ein bisschen. Dieses Wochenende sind wir wieder unterwegs und wir fahren in die Eifel. Und ja, wir waren schon mal da am Wohnmobilhafen Weißer Stein. Wir fahren die Petra besuchen. Und was ist da? Da ist ein Campertreffen, ein Campermarkt. Da freuen wir uns schon sehr drauf. Genau, wir fahren auf einen Campermarkt und nicht nur das. Die Petra hat auch einiges an Wohnmobilstellplatz verändert und das wollen wir uns natürlich auch angucken. Let's take it slow. Where you go, I go too. And if you hit the bottom, I'm going down with you. Let's take it slow. Who cares where we gotta be? You know you'll have a good time wherever you're with me. Let's take it. Es ist mittlerweile Abend geworden und wir suchen so ein paar erste Eindrücke. Ne? Ihr seht im Hintergrund, die meisten Aussteller haben schon aufgebaut, wir haben auch schon aufgebaut. Und ja, morgen wird halt hier der große Andrang erwartet, hier auf dem Wohnmobilhafen am Weißen Stein. Und wenn wir jetzt die Kamera drehen, guckt, da kommt auch die Tanja. Hallo ihr Lieben! Ja, wir haben gerade schon so ein bisschen lecker gegessen. Und es gibt hier, wenn ich mich so drehe, im Hintergrund einen Wagen, wo ihr super lecker essen könnt. Und wenn ihr jetzt hier mal schaut, die Einfahrt ist auch noch richtig gut besucht. Ne? Und natürlich werden wir weiter berichten. Wir gehen gerade mal so eine Runde hier beim Platz. Es gibt ein Zelt. Das ist da hinten aufgebaut. Da wird es heute Abend so ein bisschen was Glühwein geben und Lumumba, ne, weil die kalte Jahreszeit hat ja jetzt angefangen und ja, hier oben in der Eifel ist auch schon so ein bisschen was frostig. Ich bin euch auch noch so ein bisschen was den zweiten Teil vom Wohnmobilstellplatz schuldig. Na, ihr seht, der ist richtig schön beleuchtet. Alles ein bisschen was weihnachtlich geschmückt. Hier sehr schönes Wohnmobil. Sieht man auch selten. Ja, hier sind Leute mit dem Bus gekommen. Das ist auch weihnachtlich. Und hier den Kameraden, den kennt ihr ja, ne? In der Mitte so ein bisschen was eingefärscht. Unsere Zauberfee. Bis jetzt wir hatten ein richtig schönes Ankommen hier. Ne? War toll, wir sind super empfangen worden, wie immer eigentlich hier am Weißen Stein bei der Petra. Viele liebe Bekannte getroffen. Viele liebe Bekannte, unter anderem sind Chillman TV hier. Und Zauberfee. Zauberfee hatte ich eben schon erwähnt, genau. Nett. Und ich hoffe, das wird noch ein richtig, ja, ich weiß das eigentlich, ne? Ich hoffe es nicht, ich weiß es. Das wird ein richtig tolles Ich wollte Wochenende. gerade sagen, es wird ein richtig schönes Wochenende mit den Leuten. Guten Morgen. Heute Guten Morgen. ist Kampftag. Ne? Heute geht's los. Ja, ich bin mal ganz gespannt, was auf uns zukommt. Wir bauen jetzt gerade auf. Ne? Wir haben so ein paar Sachen zu verkaufen. Da kämpfen ein paar Hunde im Hintergrund. Und ja, ich bin mal gespannt. Also wir machen das erste Mal jetzt hier auf so einem Markt und vielleicht bringt es ja Laune. Wir sind immer wieder viel zu früh. Bevor es jetzt hier losgeht, ne, wir sind jetzt hier bei einer ganz tollen Künstlerin, die Heike. Und die kennen da ja auch schon alle. Und ne, ihr seht ja hier wunderbare Handwerkskunst. Alles handgemacht, in Eigenleistung. Und ja, falls ihr Interesse habt, ich kann da ohne Probleme einen Kontakt herstellen. Und dann könnt ihr euch da so wunderbare Püppchen bestellen. Ich hatte ja bereits erwähnt, hier auf dem Wohnmobilhafen am Weißen Stein gibt es auch einiges Neues. So zum Beispiel hier diese Ecke. Na, ihr seht, der Unterboden ist neu geschottert. Wenn ihr hinten durch das Zelt guckt, da steht ja ein alter LKW-Koffer. Soll dann mal bei Zeiten ein Kiosk werden, wo ihr dann das Nötigste, was ihr zu Hause vergessen habt, kaufen könnt.
Sauber in Action, ne? Ja, wir sind jetzt wieder unterwegs nach dem schönen Wochenende am Weißen Stein. Wir haben wieder viele nette Leute getroffen, neue Menschen kennengelernt und ja, das Wetter, ne, ihr seht es selber. Tanja, zeig mal hier, guck mal. Ja, ist leider nicht so berauschend. Genau, darum sind wir wieder unterwegs. Wir müssen noch so ein bisschen was vorbereiten für nächste Woche. Ne, ihr wisst ja, wir sind in Leipzig auf der Messe. Das heißt, die Tanknadel ist rot, wir müssen noch tanken, noch ein bisschen umladen aber Näheres seht ihr dann im nächsten Video.